54, 74, 90 und 2014. In diesen Jahren wurde Deutschland Fußball Weltmeister. 1990 feierten wir die Wiedervereinigung auch auf dem Fußballplatz. 2006 feierten wir das Sommermärchen bei der heimischen WM. Das ganze Land schmückte sich mit unseren Nationalfarben. Millionen versammelten sich beim Public Viewing und fieberten mit der Nationalmannschaft mit. Kollektiver Jubel brach bei Toren aus. Gemeinsames Trösten war angesagt, wenn ein Spiel verloren ging. Millionenfach wussten es die Schiedsrichter auf dem Sofa zu Hause besser als auf dem Platz. All das war gut, denn es gehörte zu unserer Mentalität dazu und schuf nicht nur ein Gemeinschaftsgefühl, sondern, Vorsicht, auch Stolz. Stolz auf die Nationalelf, stolz auf unser Deutschland. Grünen, SPD und FDP ist das ein Dorn im Auge, ebenso wie einer CDU, die während ihrer Regierungszeit ebenfalls alles dafür tat, den Deutschen sogar den Stolz auf sportliche Leistungen auszutreiben. Und so ist davon nichts mehr geblieben. Längst geht es nicht mehr um Sport, sondern darum, dem bunten Zeitgeist hinterherzuhecheln. Es zählen nicht mehr Tore oder gar Siege, sondern welche Armbinden getragen oder welche Zeichen gesetzt werden. Wie sehr sich die Mannschaft dabei der Peinlichkeit preisgibt, sieht man an dieser Aufnahme. Auch diese letzte Bastion hat man den Bürgern also genommen und so ist es kein Wunder, dass bei dieser WM wirklich niemand mitfiebert. Die Einschaltquoten sind auf einem historisch niedrigen Niveau. Es bleibt zu hoffen, dass die Verantwortlichen, insbesondere beim DFB, daraus lernen. Sport ist Sport, Politik ist Politik. Lasst den Bürgern zumindest diese eine Freude.